Es ist Krieg. Es ist schon lange Krieg. Ich kann mich überhaupt nicht mehr daran erinnern, dass einmal kein Krieg war. Wir wussten, wir hatten es doch! Lange habe ich auf die Russen gekauft, weil sich endlich was ändern soll. Schraub! Schraub! Kriestell! Wir holen das nicht mehr aus. Na, wie war's im Garten? Grün. Ich werd alles tun, damit die Zeiten nie mehr normal werden! Arsch! Mein Käfer, flieg!